Schon schmilzt auf allen Bergen droben der Schnee im Frühlingssonnenstrahl und rinnt, zu trübem Nass zerstoben, ins Quellenfeuchte Wiesental. Mit Lächeln grüßt noch Traum befangen Natur des Lenses frische Wangen, der Himmel strahlt in lichtem Blau, der Wald beginnt sein kahles Grau mit zartem grünem Pflaum zu füllen. Schon schwärmt aus ihrem Winterhaus nach Blütenkost die Biene aus. Es sprießt die Flur, die Herden brüllen, schon singt im Buschwerk überall bei Mondenschein die Nachtigall. Wie bangt mir doch bei deinem Kommen, o Lenz, du Zeit der Liebeslust! Welch tiefe Schwermut dumpf beklommen bedrängt, belastet meine Brust, mit welch entsagend leiser Trauer ergeb' ich mich dem Wonnerschauer, spür' ich den Hauch der Frühlingszeit in meines Dörfleins Einsamkeit. Kann denn mein Herz nicht mitgenießen, muß, während alles strahlt und lebt und jauchzend nach dem Lichte strebt, sich meine Seele stumpf verschließen, gefühllos bleiben, taub und kalt, wo ringsum heller Jubel schallt? Bedenkt sie, statt sich mitzufreuen, daß alle Wipfel frisch belaubt, des Waldes Stimmen sich erneuen, wie schnell der Herbst die Zierde raubt. Betrübt sie's, während reich gestaltet, Natur sich ewig neu entfaltet, daß eigner Jugend Glück und Wert mit keinem Lenz je wiederkehrt. Wacht etwa, zauberig sich enthüllend, ein anderer, in der Jahre laufentschwundener, goldner Frühling auf, das Herz mit banger Sehnsucht füllend, nach einem Land im Süden fern, mit Wundernächten, Mond und Stern? Wohlauf, denn, ihr bequemen Reichen, ihr Schwelger ohne Pflicht und Amt, ihr Großfeudalen ohne Gleichen, Epikuräer allesamt, Buchwürmer, ihr aus Läwschens Samen, und ihr, empfindungszarte Damen, herbei, der Frühling ist erwacht, da alles blüht und webt und lacht, die Zeit verschwiegner Promenaden und nächtlich süßer Schwärmerei. Aufs Land, aufs Land, herbei, herbei, geschwind gepackt und aufgeladen, Kaleschen, Schäsen, Kutschen vor und ungesäumt hinaus zum Tor. Auch du, mein Leser, eile, rüste und flieh den Lärm der dumpfen Stadt, so viel sie auch für Herz und Lüste den Winter durchgespendet hat. Komm, laß poetisch dich geleiten, um fern in Waldeseinsamkeiten das weltverlorene Dorf zu sehen, wo jüngst noch unser Freund Eugen als Nachbar Tanjas, meiner stillen, geliebten, holden Träumerin, den öden, langen Winter hin sich stumpf vergrub mit seinen Grillen und heut entflohen dem Paradies nur trübe Spuren hinterließ. Dann folge mir zu jenen Hügeln in deren Halb rund unverweilt ein Bach, darin sich Linden spiegeln, gekrümmten Laufs durch Wiesen eilt. Am Hange dort, wo Rosenklettern, im Frühling Nachtigallen schmettern und Quellen murmeln früh und spät. Dort, bei den Zwillingskiefern, steht ein Grabmal, halb versteckt im Grünen, und eine Inschrift meldet dir. Wladimir Ljenski schlummert hier, hinweg gerafft vom Tod der Kühnen, des Alters so und so viel Jahre. O sanft, du junger Dichter, ach! Aus Zweigen, die im Morgenwinde sich niederbeugten übers Grab, hing sonst als treues Angebinde ein schlichter kleiner Kranz herab. Und gegen Abend kamen immer beim Pilgergang im Mondenschimmer zwei Schwestern her, umarmten sich und weinten lang und bitterlich. Das ist vorüber, längst verwirrte Gestrüpp, den Pfad zum stillen Ort, er liegt verwaist, der Kranz ist fort. Und nur der alte, fromme Hirte pflicht seine dürftig bastenden Schuhe noch heute hier und singt dazu. Mein armer Ljenski, Olgas Trauer war anfangs tief, doch bald vorbei, ist seinem Schmerz doch auf die Dauer ein junges Bräutchen selten treu. Ein anderer bot sich ihren Blicken, war bald ihr Tröster, ihr Entzücken und trat als Sieger auf den Plan. Ein hübscher, flotter Herr Ulan hat Herz und Hand im Flug gewonnen. Und sieh, schon steht sie am Altar, frisch-rosig, wie sie früher war, von weißem Schleier zart umsponnen, gesenkten Haupts, dem Glück geweiht, im Antlitz heiße Seligkeit. Mein armer Ljenski, ob die Kunde, wie wenig Olga sein gedacht, ihn wohl betrübte, dort im Grunde der wesenlosen Grabesnacht. War ihm vielleicht zu sanftem Frieden an Lähtes U von Schlaf beschieden, der allen Erden Jammer stillt und in den Bann des Schweigens hüllt. Ja, trostreich winkt uns das Vergessen im Jenseits dort, was Freund und Feind, was uns die Liebe nachruft, weint, verstummt auf ewig. Währenddessen der Erbengier sich blind erregt, noch lang um seinen Nachlass schlägt. Sehr bald verklang im Trautenkreise der Lariens, Olgas muntrer Ton. Den Herrn Ulan rief schnöderweise die Pflicht zurück zur Garnison, die Mutter schwamm in Tränen strömen, ihr fiel das bittre Abschiednehmen ganz über alle Maßen schwer. Bloß Tanjas Augen blieben leer. Ihr Bleicher Ernst nur offenbarte, wie tief sie seelisch mitempfand. Und als man dann am Tore stand, sich alles dort zusammenscharte, zum letzten Scheidegruß bereit, gab sie dem Wagen ihr Geleit. Und winkte lange noch den Lieben umflorten Auges hinterdrein. Und nun war sie zurückgeblieben, zurückgeblieben ganz allein. Die Schwester, ihr so treu verbunden, die Traut Gefährtin froher Stunden, das Schicksal trug sie, ach, von Haus für immer in die Welt hinaus. Nun irrt sie durch des Gartens Stille vereinsamt wie ein Schatten hin. Nichts freut sie, nirgends weilt ihr unterdrückten Tränen Fülle vergrößert steigert nur den Schmerz. Ein Riß geht mitten durch ihr Herz. Und im Alleinsein, im Entbehren vertieft sich ihre Leidenschaft und wieder nach Eugen begehren die Sinne mit erneuter Kraft. Allein sie muß ja von ihm lassen, sie muß den Bruder Mörder hassen, darf nie ihn wieder sehen. Jedoch wer weiß denn heut vom Dichter noch, er starb, schon längst gewand zur Ehe ein anderer seines Bräuchens hand, sein flüchtig angedenkend schwand gleich wie Gewölk in blauer Höhe, und nun bewahren trüb und stumm es wohl zwei Herzen nur. Warum? Am Abend war's zur Dämmerstunde, bleich stand der Mond, der Strom ging sacht, die Käfer summten in der Runde, ein Fischerfeuer war entfacht, vom Dorf her schallte muntre Reigen, und unterdessen tief im Schweigen streift einsam unsere Träumerin Tatjana durch die Felder hin. Weit, weit, da taucht vor ihren Schritten am Wiesenhang ein Landsitz auf und klar umspielt vom Wasserlauf ein dunkler Park, ein Schloss inmitten, und wie sie hinschaut, unbewusst pocht laut das Herz ihr in der Brust. Unschlüssig schwankt sie, voll erwarten, was tu ich, ob ich's wagen kann, er ist ja fort, auf Haus und Garten ein Blick, mich kennt man nicht, wohl an. Verhaltenen Atems steigt sie nieder, bleibt stehen, kommt näher, zögert wieder, schaut lange ratlos um sich her, und schlüpft durchs Tor. Der Hof ist leer, da plötzlich kläfft es ihr entgegen, ein Hundeschwarm, ihr lauter Schrei lockt eine Knabenschar herbei, die hurtig mit Geschrei und Schlägen die Köter auseinanderjagt und nach des Fräuleins wünschen fragt. Wird man das Schloss wohl ansehen können? Ein kleiner Bursch war gleich so flink zur alten Förtnerin zu rennen, bei der des Hauses Schlüssel hing. Bald war Anissia selbst Ställe und schon steht Tanja auf der Schwelle Die stummen Räume öffnen sich Daraus Eugen erst jüngst entwich Sie schaut Noch Spuren sind geblieben Am Billard ein vergessenes Kö Im Saal dort auf dem Kanapé die Gärte Am Kamin da drüben fällt nun die alte tonlos ein saß unser Gnädger oft allein Hier speisten im vergangenen Winter der Weiland Lenski mit dem Herrn und hier belieben gleich dahinter sein Kabinett Hier hat er gern vorm Aufstehen Kaffee eingenommen hat dann vom Vogt Rapport bekommen und früh gelesen Eben hier war auch des alten Herrn Quartier Des Sonntags saßen seine Gnaden am Fenster setzten feierlich die Brille auf und ließen mich zu einem Spielchen Schafskopf laden Gott gebe seiner Asche Ruh und ewge Seligkeit dazu Vollrührung wie in stiller Feier schaut unsere Tanja ringsum her es deucht ihr alles wert und teuer füllt ihre Seele mehr und mehr je tiefer sie darein versponnen mit schmerzlich süßen scheuen wonnen der tisch die kleine lampe drauf die vielen bücher hauf an hauf das schlichte decktuch überm bette der blick ins dämmer fahle land lord byrons wildnis an der wand und dort geformt zur statuette in helldisch ernster positur des finstren korsen erz figur in diesem modisch eignen zimmer steht tanja lange wie verzückt schon wicht des abends letzter schimmer es dunkelt traumhaft ferngerückt ruht fluß und hain im nebel spiele der mond versank nun mahnt die kühle daß unsere pilgerin von nacht sich eiligst auf die wanderung macht und noch bestürmt von herzens nöten die sie nur seufzend bergen kann schickt tanja sich zum heimweg an nachdem sie freiheit sicher beten hier öfters aus und einzugehen um all die bücher anzusehen am hoftor schied sie von der alten doch andern tags schon wie im traum betrat vor sehnsucht nicht zu halten sie wieder jenen stillen raum und spann sich hier im kabinette an der von ihm verlassenen stätte in ihren gram versunken ein und weinte lang für sich allein dann endlich fing sie an zu lesen zwar erst missfiel ihr alles noch weil fremd und seltsam bald jedoch ergriff sie dieses andere wesen und langsam in der stunden lauf ging eine neue welt ihr auf ob schon eugen wie wir ihn kennen nicht viel geschmack an büchern fand war dennoch manches werk zu nennen das hoch in seiner schätzung stand so byrons schriften des titanen nebst einer auswahl von romanen worin die nackte wirklichkeit zumal der mensch der heutgen zeit sich scharf umrissen widerspiegelt wie er moralisch ohne halt voll egoismus nüchtern kalt beständig in phantasmen klügelt an bitterer weltverachtung krankt und inhaltslos durchs leben wankt auf vielen seiten waren stellen vom fingernagel angemerkt und tanja ward in solchen fällen im eifer nur noch mehr bestärkt so wird sie voll bewunderung inne an welchem ausdruck welchem sinne sich einst eugen betroffen stieß und was er schweigend gelten ließ wird seiner scharfen bleistift züge mit staunen überall gewahr aus allem spricht unmittelbar sein geist in Urteil Lob und Rüge bald durch ein Kreuz ein kurzes Wort bald Fragezeichen hier und dort und nun beginnt ihr ganz allmählich schon mehr Verständnis aufzugehen für ihn der ach unwiderstehlich ihr armes Herz bezwang durch den zu leiden ihr bestimmt die Götter doch dieser Sonderling und Spötter den Himmel oder Hölle schuf mit Engels fittig Teufels Huf was stellt er vor ein bloßes Schemen ein Trugbild ist er wie's geschieht ein Moskowiter Gag bemüht Childe Harold's Maske anzunehmen ein Phrasenheld der andern gleicht nur eine Parodie vielleicht Obwohl das rechte Wort gefunden des Rätsels Sinn gedeutet ist So träumt sie oft Es fliehen die Stunden Längst wird sie schon daheim Vermißt Allwo Mama mit noch zwei alten Ernst ihretwegen Ratschlag halten Frau Larin seufzt Man sieht doch klar Sie ist kein Kind mehr Olga war die Jüngere Täglich wird es schlimmer Was fang ich mit dem Mädel an Die Zeit ist da Ihr fehlt ein Mann Kommt aber wer Dann heißt es immer Ich mag nicht Jedem kommt sie dumm und schmollt und streift im Wald herum Vielleicht verliebt Dann möchtet Dann möcht wissen in wen Bujanov schlug sie aus Auch Petuschkow hat abziehen müssen Hernach erschien Pichtin im Haus Der Herr Husar Du meine Güte Wie stramm sich der um sieben müde Schon dachte ich Top Das hat genützt Ja Possen Wieder abgeblitzt Ein Nachbarin Weshalb Euch quälen Ihr solltet Um Erfolg zu Sehen Nach Moskau Auf den Brautmarkt gehen Ach Beste Wenn die Mittel Fehlen Gott Über Winter Langt Dafür Wenn Nicht Na Ja Dann Borgen Wir Das schien der Alten Einzuleuchten Der Plan Erwies sich Wohlbedacht Sie Überschlug Die Groschen Reichten Und Mit Der Fahrt War's Abgemacht Tatjana Hörtes Tief Betroffen Nach Moskau Gehen Um Dort Sich Offen In Scheuer Unbeholfenheit In Provinzialem Putz Und Kleid Auf Eleganten Großstadt Bällen Vor Dünkeltum Mit Band Und Stern Koketten Damen Mode Herrn Und Ihrem Spott Zur Schau Zu Stellen Entsetzlich Lieber Lebt Wohl Gänge In Eine Spiegel Glatte Fläche Es Blinkt Der Frost O Winters Zeit Wir Freuen Uns Deiner Herrlichkeit Nur Tanjas Herz Statt Mit Zufühlen Verschließt Sich Diesmal All Der Lust Sie Lockt Es Nichts Stirn Und Brust Beim Morgenbad Im Schnee Zu Kühlen Wie Sonst Nach Frisch Gesunder Art Es Bangt Ihr Vor Der Winter Fahrt Für Diese Lang Hinaus Gefristet Rückt Nun Der Letzte Tag Heran Der Alte Schlitten Wird Gerüstet Und Repariert So Gut Man Kann Drei Fach Gebietgen Lässt Man Kommen Denn Auch Gepäck Wird Mit Genommen Bratpfannen Koffer Bettzeug Öl Saft Krugen Stühle Salz Und Mehl Verschläge Mit Lebendgen Hühnern Geschirr Und Kram Etc Viel Plunder Doch Man Braucht ihn Ja Das Hausgesinde Nebst Den Dienern Hantiert Und Flennt Rings Um Rumor Drauf Führt Man Achtzehn Klepper Vor Und Schirrt Sie An Die Schlitten Stränge Die Köche Packen Zehrung Ein Man Staut Die Lasten Im Gedränge Die Auf Dürrm Gaul Voran Als Leiter Thron Stolz Im Bart Der Spitzenreiter Die ganze Dorfschaft Strömt Zuletzt Zum Ausgang Alles Wingt Und Jetzt Jetzt Endlich Rutscht Die Kavalkade Mit Ach Und Krach Zum Tor Hinaus Leb Wohl Mein Teures Elternhaus Lebt Wohl Ihr Trauten Heimats Pfade Gibt's Je Ein Wiedersehen Für Mich Und Unser Kind Weint Bitterlich Geht Russland Einst Aus Finsternissen Zur Zivilisation Voran Was Etwa Nach Gelehrten Schlüssen Ein Halb Jahrtausend Dauern Kann Dann Wird Sich Künftig Auch Daneben Der Zustand Unserer Straßen Heben Schaussehen Ziehen Dann Kreuz Und Quer Verbindend Durch Die Ferne Heer Gewaltge Eisenbrücken Thronen Man Sprengt Die Felsen Ebnet Land Bohrt Tunnels Durch Der Berge Wand Und Rings Auf Allen Poststationen Stellt Orthodoxer Christensinn Uns Ein Buffet Zur Stärkung Hin Einstweilen Sind Die Wege Gräulich Die Brücken Morsch Der Dreck Verflucht Im Gasthaus Wird Man Nachts Abscheulich Von Floh Und Wanzer Heim Gesucht Mit Kost Versorgung Stets Noch Schlimmer Und Während Sich Im Kalten Zimmer Ein Preiskurant Erbärmlich Spreizt Und Zwecklos Unsern Magen Reizt Ist Draus Im Hof Mit Schmiedebeilen Der Dorf Zyklop Auf Frischer Tat Europas Leichtes Fabrikat Echt Russisch Plump Zurecht Zu Keilen Und Schwitzt Und Segnet Still Erfreut Der Heimat Unergründlichkeit Hat's Aber Frost Und Schnee Gegeben Dann Fährt Sich's Leicht Und Angenehm Dann Sind Die Bahnen Flach Und Eben Wie Manch Modernes Verspoem Die Rosselenker Frisch Und Friedlich Die Strammen Troiken Unermüdlich Und Einem Zaungleich Saust Die Reihe Der Meilenstangen Jäh Vorbei Mit Larins Abgetriebenen Pferden Ging's Ohne Vorspann So Geschwind Nun Leider Nicht Und Unser Kind Genoß Drum Alle Fahrt Beschwerden Voll Auf Bei Solchem Schneckengang Man Kutschte Sieben Tage Lang Doch Endlich Winkt Das Ziel Im Schimmer Der Weißen Mauern Leuchtend Nah In Goldner Kreuzes Kuppeln Flimmer Liegt Groß Und Herrlich Moskau Da Ach Wie Ich Doch Vor Freude Bebte Als Dies Betürmte Glanz Belebte Buntfarbne Stadtbild Imposant Auf Einmal Wieder Vor Mir Stand Wie Oft In Meinem Tiefsten Grame In Meines Wanderschicksals Nacht O Moskau Hab Ich Dein Gedacht Moskau Wie Packt Doch Dieser Name Das Russen Herz Mit Ungestüm Was Spricht Nicht Alles Klingt Aus Ihm Schon Grüßt Aus Einem Wald Von Eichen Nur Mit Brand Und Feuers Glut Empfingst Den Harten Imperator Von Hier Aus Sah Er Grausig Schön Sein Glück In Flammen Untergehen »Leb wohl, du Spur aus großen Tagen, du Peterschloss!« Die Stunde drängt rasch vorwärts, weiße Säulen ragen als Tor empor. Der Schlitten schwenkt und holpert durch die twersche Straße. Gleich flimmert's, wogt's im Übermaße. Volk, Bauern, Weiber, Bettelei, Bucharen, Trödler, Polizei, Kosaken, Schlitten aller Sorten, Laternen, Buhn, Frachtenschwall, Kaufläden, Klöster, Turm und Wall, Paläste, Gärten, Löwenpforten, Balkons, Kapellen, Nebstaltar und hoch ums Kreuz die Dohlenschar. Nachdem man zwei geschlagne Stunden in diesem Strom umhergeirrt, hat man sich endlich durchgewunden. In einem Seitengässchen wird am Haus der Tante vorgefahren, der alten Dame, die seit Jahren brustleidend war. Die Klingel schrillt, dienstfertig öffnet, Stier bebrillt im Kaftan mit zerschlissener Kante, den Strickstrumpf zwirbelnd, ein Kalmück. Herein! Im selben Augenblick ertönt der Willkommsschrei der Tante vom Divan her. Umarmung, Kuss und freudiger Tränenüberfluß. Comtesse Monange, Paschette, Aline, welch seltenes Glück! So ist's denn wahr? Ihr bleibt doch! Tausend Dank, Cousine! Dem Platz, mein Gott, wie wunderbar! Ein Wiedersehen wie im Roman! Und hier mein Töchterchen Tatjane! Oh, Herzchen, komm in meinen Arm! Cousine, hast du deinen Schwarm, den Grandison, noch nicht vergessen? Wie, Grandison? Ach, der! Ja, ja! Wie geht's ihm? Gut, wohnt hier ganz nah. War Samstag erst bei mir zum Essen. Charmant wie sonst, hat viel erzählt. Auch hat sein Sohn sich jüngst vermählt. Und der! Doch erst zu unsern Sachen, nicht wahr? Und morgen musst du hier mit Tanja gleich Visiten machen. Ich leider darf nicht vor die Tür, bin ganz von Kräften schlimmerweise. Doch ihr seid müde von der Reise, wir gehen wohl besser gleich zur Ruhe. Oh, meine Brust, es schnürt mich zu! Nicht bloß der Kummer, meine Liebe, selbst Freude drückt mich jetzt so schwer. Ich tauge schon zu gar nichts mehr. Ach, wenn man altert, wird es drüber. Und unter Tränen hub sie dann total erschöpft zu Husten an. Die warme Zärtlichkeit der Kranken rührt Tanja tief. Nur fühlt sie sich bedrückt und fremd hier, wie in Schranken. Im ungewohnten, wunderlich geschmückten, reichen Kabinette, Dem dicht mitsamt verhangenen Bette verbringt sie schlaflos lange Zeit, Um schon beim Glockenfrühgeläut aus halbem Schlummer aufzufahren. Es dämmert, rings wird Leben wach, sie eilt ans Fenster, Aber, ach, was muß ihr Blick enttäuscht gewahren! Statt ihrer Felder sieht sie nur Hof, Küche, Stall und Treppenflur. Jetzt wird sie täglich bei Verwandten zur Mittagstafel präsentiert Und einem Schwarm von Onkelntanten als scheues Nichtchen vorgeführt, Auch allenthalben froh willkommen und äußerst liebreich aufgenommen, Bestaunt, geherzt und abgeküsst. »Nun sag mir eins, wie groß du bist, Und hab dich noch getauft, mein Kindchen! Und ich das Pätschen dir gedrückt, Und ich das Öhrchen dir gezwickt, Bonbons gestopft ins Zuckermünchen, Und alles Wunder werkt und grät, Gott nein, wie doch die Zeit vergeht!« Man selber nur in trockener Schöne blieb Und verändert wie zuvor. Die alte Exzellenz Helene trägt immer noch den Spitzenflor, Noch geht geschminkt Lukerla Ljowna, Noch immer lügt Lyubov Petrovna, Noch ist Ivan der biedere Tropf, Semyon der geizige Rappelkopf, Frau Bas Pelagia scherzt noch täglich Mit Herrn Finmouche, dem Hausgalan, Hat noch den Spitz, den tauben Mann, Und der ist immer noch verträglich, Hat seinen Club und sein Gemüt Und seinen Bären Appetit. Der Grazienflor der Stadtkusinen Erwidert zierlich Tanjas Gruß Und mustert sie mit Gönnermienen Erst lange stumpf von Kopf zu Fuß, Worauf man findet, Daß die Kleine zwar linkisch-provinzial erscheine, Auch etwas blaß und wenig frei, Doch immerhin ganz niedlich sei, So knüpft sich denn nach kurzem Stocken Naturgemäß das Freundschaftsband, Man küßt sich, Drückt sich warm die Hand, Frisiert dem Bäschen Modelocken Und kramt der süßen kleinen Maus Kokett sein Klein-Geheimnis aus. Schwarm, Späßchen, Balleroberungen, Kabalen, Wünsche, Herzbeschwer, Geschwätz naiver Mädchen zungen, Ein Quäntchen Bosheit nebenher, Und dann wird Tanja trotz Erröten Allseits bestürmt und heiß gebeten, Zu Lohn und Dank für solch Vertrauen Auch endlich selber aufzutauen Und ihre Beichte herzusagen. Sie aber starrt in ihren Schoß, Sitzt stillverträumt und teilnahmslos, Birgt ihren Schatz an Glück und Klagen, Wahrt unverbrüchlich, was sie litt, Und schweigt und teilt sich keiner mit. Sie sucht nun im Gesellschaftskreise Belehrungsstoff und lauscht gespannt. Allein auch dort wird gleicherweise Nichts vorgebracht als bloßer Tand, Gehaltlos, nüchtern fließt die Rede, Sogar der Klatsch wirkt flach und öde, Geplapper ohne Sinn und Witz, Tag aus, Tag ein. Kein Geistesblitz, Kein kleinstes Wort, das treffend wäre, Durch Zufall, aufs Gerate wohl. O große Welt, wie bist du hohl, Wie frostig ist's in deiner Sphäre, Wo nicht einmal ein Scherz gelingt, Selbst Dummheit nicht zum Lachen zwingt. Die stolzen jungen Adelssprossen Begaffen Tanja spöttisch kühl Und machen heimlich ihre Glossen Mit dünkelhaftem Selbstgefühl. Ein scheuer Taps nur bringt verlegen Im Stillen ihr sein Herz entgegen Und dichtet sie, So süß er kann, Elegisch aus der Ferne an. Ein Schöngeist nimmt aus Langerweile Mit ihr vorlieb, Bezeigt Humor Und schwätzt ihr blaue Wunder vor, Worauf ein alter Gag in Eile Vorm Spiegel seine Löckchen streicht Und voller Neugier näher schleicht. Dort freilich, Wo im Schaugepränge Melpomene mit Leidenschaft Vor einer stumpfen höherer Menge Den flittergoldnen Mantel rafft, Talins hehre Kunst entschwindet Und kaum noch lauen Beifall findet, Dieweil der jungen Lebewelt Bloß Terpsi-Korens Tanz gefällt, Wie das ihr Leser schon zu meinen Nicht erst zu eurer Zeit so war. Dort wandte sich aus all der Schar Kein Blick nach unserer schlichten Kleinen, Kein Opernglas und kein Lornion Aus Logen, Sperrsitz noch Balkon. Nun wird sie ausgeführt auf Bälle, Der Andrang hier, der Kerzenglanz, Der schwüle Saal, die Menschenwelle, Der Wirbel von Musik und Tanz, Das reiche Bild, die stolzen Namen, Die Fülle junger, schöner Damen Zur Brautwahl rings in Galerie, All dies betäubt, bewältigt sie. Hier macht in Musterexemplaren Geziertes Gäckentum sich breit, Mit Augenglas und Albernheit. Hier wird von flotten Tanzhusaren Im Flug der Urlaub ausgenützt, Geklirrt, charmiert und fortgeflitzt. An Sternen ist der nächtige Himmel, An schönen Mädchen Moskau reich. Doch keines aus dem Glanzgewimmel Kommt Lunas vollem Wunder gleich. So leuchtet sie, mir ewig teuer, Der doch zu nahen sich meine Leier Nicht anmaßt, aus der Anmutchor Gleich sieghaft wie der Mond hervor. Wie sie den Schimmer rings verdunkelt, Wenn göttlich stolz sie niederschwebt, Wie sich ihr Busen herrlich hebt, Ihr tiefes Auge zauberisch funkelt. Poet, du schwärmst, halt ein, halt ein, Des Wahnsinns muß ein Ende sein. Scherz, Komplimente, rauschen, wehen, Galopp, Mazurka, Drang und Glut, Derweil sitzt abseits ungesehen In zweier alter Tantenhut Tatjana, Scheu zurückgezogen und schaut verwirrt In Lärm und Wogen. Ihr ist so schwül hier, Herz und Sinn, Zieht zeimlich in die Ferne hin, Zum stillen Dorf, den schlichten Räumen, Dem trauten Obdach, zur Natur, Mit Quell und Blumen, Wald und Flur, Zu ihren Büchern, ihren Träumen, Zum schattig-dunklen Lindenpfad, Und dorthin, wo er einst vor sie trat. So schwebt ihr Geist hinaus ins Weite, Gelöst von allem um sich her. Derweil fixiert sie von der Seite Ein ernster, hoher Militär. Die Mumen tauschen wechselweise, Zufriedene Blicke zupfen leise, Tatjana's Arm und flüstern, Kind, sieh rasch nach links, Geschwind, geschwind! Links? Wo? Was soll's denn, meine Lieben? Ein Märchen kannst du denn nicht sehen, Dort, wo die Herren in Gruppe stehen, In Uniform der Große drüben, Jetzt wendet, kommt er, schau doch mal! Wer? Dort der dicke General? Und damit wünschen wir Tatjana Von Herzen zum Erfolgeglück Und kehren auf verlassenen Bahnen Zum Helden unseres Lieds zurück, Um eins zuvor noch anzubringen. Vom jungen Freunde will ich singen, Will seiner Launen Künder sein, O Musegeus, den Segen drein Und kröne meine Dichtermühen, Leihultreich deinen Stab mir her, Sonst geh' ich fehl die Kreuz und quer. So, endlich ist er doch gediehen, Der Anruf, den ich lange hin Dem Klassizismus schuldig bin.